Hallo zusammen, Veggie is back in the kitchen und heute machen wir etwas Einfaches, wo vegan ist und dazu auch noch fein. Heute machen wir zusammen einen veganen Schokiaufstrich, der, wie ihr seht, mega einfach ist, weil es hat kein Küchengerät und nicht so viele Zutaten. Und er ist sicher besser als Nutella und dann ist er auch noch gesünder als Nutella. Ihr braucht einen gestrichenen Teelöffel Vanille, 40 Gramm Ahornsirup, 200 Gramm Haselnussmus, das kann man in jedem Reformhaus holen, dann und noch 10 Gramm Kakaopulver. Dann braucht ihr eine möglichst grosse Schüssel, wo wir das alles rein und es sollte möglichst gross sein, weil dann kann man es schön gut durchrühren. Zum Schluss braucht ihr noch Gefäße, wo ihr es nachher drin lagern könnt, für im Kühlschrank zu behalten. Jetzt geht es nur noch darum, dass wir das alles in den Topf rein tun und dann zusammen vermischt. Das ist wirklich schon alles. Also, das heisst, der Kakao, das Haselnussmus, der Ahornsirup und Vanille. Einfach alles rein. Und so sieht das nachher aus. Halt den Schokiaufstrich. Das war es mit dem heutigen Video. Ihr seht, es ist wirklich schnell vorbeigegangen. Darum, ich habe jetzt etwa mit dem Video, was immer etwa so ein bisschen länger braucht, habe ich etwa eine halbe Stunde gehabt oder so. Also es geht wirklich nicht lang, es ist mega fein. In dem Fall verabschiede ich mich bis zum